Ein Mann hörte immer wieder seltsame Geräusche unter der Einfahrt und siehe da, er hat etwas gefunden. Er kniete in der Einfahrt und schaute unter sein Auto, begutachtete den Schaden, den er gerade angerichtet hatte und dachte, dass sein Tag gar nicht mehr schlimmer werden könnte. Doch gerade als er die Betonpflastersteine genauer untersuchen wollte, hörte er ein schreckliches Geräusch, das ihm das Herz in die Brust schlug. Was hatte er entdeckt? Wenn Ihnen das Video bis jetzt gefallen hat, liken und teilen Sie es bitte. Vergessen Sie auch nicht, unseren YouTube-Kanal zu abonnieren und auf das Glockensymbol daneben zu klicken, um benachrichtigt zu werden, wenn wir in Zukunft neue, spannende Videos hinzufügen. Also, legen wir los. Man weiß nie, worauf man sich einlässt, wenn man ein neues Haus kauft. Simon Marks, 37 Jahre alt, konnte nicht anders, als er in Luton, England, ein Haus entdeckte, das zu einem niedrigen Preis zum Verkauf stand. Er hat sich nie gefragt, warum der Besitzer es so eilig hatte, das Haus loszuwerden, denn die Papiere waren schnell unterschrieben und die Übergabe in vollem Gange. Ein paar Monate später öffnete Simon eifrig seine Kisten. Er konnte es kaum erwarten, seine erste Nacht in seinem neuen Haus zu verbringen. Nach einem anstrengenden Wochenende, an dem er sein Hab und Gut hin und her geschleppt hatte, fiel er müde ins Bett. Er stellte sich den Wecker auf 8 Uhr, nachdem er die Entfernung seines neuen, wesentlich kürzeren Arbeitsweges berechnet hatte. Doch als er in der Dunkelheit lag, hörte er ein ungewöhnliches Geräusch. Er lauschte genau und versuchte nicht zu atmen. Dann hörte er es wieder. Es kam von draußen. Es war ein düsteres, gedämpftes Geräusch, als würden Kieselsteine auf Metall kratzen. Er stand auf und spähte aus dem Fenster, um den Garten abzusuchen, aber nichts bewegte sich und die Stille kehrte zurück. Er schüttelte den Kopf und kletterte zurück ins Bett. Er ahnte nicht, dass sich unter seinem neuen Haus etwas bewegte. Am nächsten Morgen legte Simon den Rückwärtsgang seines schwarzen Saphira mit niedrigem Gang ein, aber statt rückwärts aus der Einfahrt zu fahren, schlingerte der Wagen vorwärts. Fluchend versuchte er es noch einmal, aber das Rad schien sich in etwas zu verhaken. Er atmete erleichtert aus, nachdem er den Motor hochgedreht hatte, bis das Auto zurücksprang. Ihm wurde flau im Magen, als er nachsah, was sich unter dem Vorderrad verfangen hatte. Als er sich hinkniete, um einen genaueren Blick darauf zu werfen, bemerkte Simon, dass die Steine der Auffahrt Risse bekommen hatten und die Auffahrt vor seinen Augen nachzugeben begann. Er fuhr zurück, als die Pflastersteine mit einem furchtbaren Knirschen zerbrachen. Der Beton stürzte in sich zusammen und fiel in den Erdboden. Nachdem sich der Staub gelegt hatte, offenbarte der Bruch im Boden jedoch etwas absolut Erschreckendes. Simon wusste, dass sein Haus in den 1970er Jahren von dem alten Ehepaar gebaut worden war, das zuvor dort gewohnt hatte, aber das war nicht in den Bauplänen verzeichnet gewesen. Er legte sich auf den Bauch und bewegte sich vorwärts, sobald er sicher war, dass er sein Gewicht auf die umliegenden Pflastersteine legen konnte. Als er einen Schimmer von etwas in der Erde bemerkte, nahm er eine Schaufel und begann zu graben. Die Erde löste sich leicht und bald bemerkte er ein Stück Metall, das aus dem Boden ragte. Er legte es mit den Händen frei, bis er es festhalten konnte. Dann riss er mit aller Kraft daran. Doch das korrodierte Metallstück ließ sich nicht bewegen, egal wie sehr Simon daran zog. Er beschloss, um das seltsame Objekt herumzugraben und zu versuchen, es aus dem Schmutz zu befreien. Als er immer mehr von dem Metall freilegte, bemerkte er, dass es mit etwas verbunden war. Als Simon zum ersten Mal bemerkte, dass sich ein schwarzes Loch bildete, stellte er sich vor, wie sein Auto und schlimmer noch sein ganzes Haus von einem riesigen Erdfall verschlungen würden. Er wusste, dass er es mit etwas viel Schlimmerem zu tun hatte, als er näher hinsah und das Glitzern eines von Menschenhand geschaffenen Objekts darunter bemerkte. Er zückte sein Telefon und rief Hilfe an. Simons Vater Gerald eilte an den Ort des Geschehens und die beiden machten sich ohne professionelles Werkzeug oder Ausrüstung an die Arbeit. Vorsichtig begannen sie, den zerbrochenen Beton um das Metallstück herum abzutragen, wobei ein rechteckiges Loch im Boden und eine verrostete Leiter zum Vorschein kamen, die in die Dunkelheit hinabführte. Jetzt wurde ihnen langsam mulmig zumute. Warum war der verborgene Gang unter der Einfahrt versteckt? Was war das Endergebnis? Es gab nur einen Weg, die Wahrheit herauszufinden. Simon hatte seine Hausaufgaben gemacht, bevor er das alte Haus kaufte. Er war sich bewusst, dass die Karten der amtlichen Vermessung den geheimen Gang unter seiner Einfahrt nicht zeigen würden. Vor dem Bau des Hauses befand sich dort nichts als Brachland, so die Quellen. Als sie zu graben begannen, lief ihm ein Schauer über den Rücken. Sie zogen schaufelweise den festgepressten Schlamm heraus und transportierten ihn in Eimern ab. Der Erdhaufen neben ihnen wurde von Stunde zu Stunde höher und bald schaufelte er rund einen halben Meter Erde frei, sodass sie die Leiter hinuntersteigen und den Boden untersuchen konnten. Was sie entdeckten, würde Aufschluss über die seltsame Vergangenheit des Hauses geben. Ein seltsames Gefühl überkam Simon, als er die Leiter zur Hälfte hinunterkletterte. Er war nicht bereit, weiterzugehen. Was, wenn es nicht sicher ist? Er eilte zurück in seine Wohnung, um einen Selfie-Stick zu holen.
Er ließ sein Handy in den Schlitz auf dem Handybildschirm hinab, sein Handy war sicher befestigt. Er bemerkte, dass sich hinter dem unterirdischen Gang 2 Räume verbargen. Gerald glaubte auf Anhieb zu verstehen, was sie da sahen, aber sie mussten sicher sein. Simon hatte etwa $500.000 für das fragliche Haus bezahlt. Allerdings war das Grundstück schon lange vor dem Bau der Villa für etwas anderes genutzt worden. Der ältere Mann, der das Haus an Simon verkauft hatte, war der ursprüngliche Besitzer, aber er hatte Simon nicht darüber informiert, was sich darunter befand. Die Geräusche, die er in der Nacht zuvor gehört hatte, waren die Erde, die schließlich unter der Auffahrt nachgab und in den geheimen Raum stürzte. Simon und sein Vater hörten auf zu graben und begannen ihre eigenen Nachforschungen. Sie sahen sich die Grundstücksnummer an und dann wurde alles klar. Dieses Grundstück war vor den Vorbesitzern des Hauses unbewohnt gewesen. Gerald wies jedoch bald darauf hin, dass sich das Grundstück an einem wichtigen Punkt der Stadt befand. Aber der Zeitraum, in dem das Haus gebaut wurde, war noch viel aufschlussreicher. »Mein Vater sah es und sagte sofort, dass es sich um einen Luftschutzbunker handelt«, erklärte Simon und fügte hinzu, »Wir haben danach gegoogelt und festgestellt, dass es in dieser Gegend ziemlich viele davon gibt.« Simon fand heraus, dass der Bunker während des Zweiten Weltkrieges gebaut wurde, nachdem er einige Untersuchungen durchgeführt hatte. Der Vorbesitzer muss gewusst haben, dass er dort war und ihm beim Bau des Hauses zugeschüttet haben, erklärte Simon gegenüber Reportern. Sir John Anderson wurde 1938 während des Zweiten Weltkrieges damit beauftragt, das Land auf den Krieg vorzubereiten. Es war seine Aufgabe, eine Strategie zur Verteidigung der britischen Bevölkerung gegen den bevorstehenden Angriff und die Bombardierung zu entwickeln. Infolgedessen entwarf er einen brillanten Plan, um die Sicherheit der Zivilbevölkerung zu gewährleisten. Sir John Anderson und sein Team von Ingenieuren planten und halfen bei der Entwicklung kostengünstiger und einfacher unterirdischer Schutzräume, die einfach in den Hinterhöfen der Menschen errichtet werden konnten. Aufgrund der unmittelbaren Nähe konnten die britischen Einwohner jederzeit Zuflucht suchen. Die Wände dieser Konstruktionen bestanden aus leichtem und flexiblem Metall, das eine bessere Alternative zu Beton darstellt. Es gab fast 2 Millionen dieser Bunker, die über das ganze Land verteilt waren. Das, was Simon entdeckt hatte, war jedoch keiner von ihnen. Gerald konnte erkennen, dass die Kammer, die Simon entdeckt hatte, kein von Anderson entworfener Bunker war, sondern um 1938 errichtet worden war, nicht lange nachdem eine Bombe in der Gegend von Lawton gefallen war. Die Bewohner der Gegend waren beunruhigt darüber, dass ihre Kleinstadt zum Ziel geworden war. Sie mussten einen besseren Ansatz finden, um sich zu schützen. Die Gemeinde schloss sich zusammen und schmiedete schnell einen Plan, um einen Gemeinschaftsschutzraum zu bauen, der den Luftangriffen standhalten sollte. Gerald konnte feststellen, dass der Unterstand, den sie entdeckt hatten, nicht von der Anderson-Variante war. Er war aus Ziegeln und Beton gebaut und hatte mindestens 2 Räume. Simon und Gerald entdeckten einige interessante Relikte, als sie das Innere des Bunkers näher erkundeten. In einer der Kammern entdeckten Simon und Gerald einen Zeitungsausschnitt aus der Zeitung The Herald aus dem Zweiten Weltkrieg. In anderen Stücken wurde das tägliche Leben in dem vom Krieg zerrissenen Land beschrieben. Dieser Artikel bot einen einzigartigen Einblick in das britische Leben während des Krieges. Es war jedoch nicht das einzige Artefakt, das entdeckt wurde. Simon und Gerald entdeckten auch Beweise dafür, dass der Bunker einst mit Lebensmitteln und Getränken versorgt wurde, um die Menschen, die dort Schutz suchten, am Leben zu erhalten. »Es ist unglaublich, dass das alles von Hand gemacht wurde«, sagte Simon später zu Reportern. Die Betonwände des unterirdischen Bunkers waren mit Ziegeln und Mörtel verstärkt worden, um einen zusätzlichen Puffer gegen die Strahlen von oben zu schaffen. Selbst nachdem Simon und Gerald den gewaltigen Fund gemacht hatten, war ihre Arbeit noch nicht beendet. Jetzt heißt es graben, graben, graben. Sie sind jetzt ungefähr 5 Fuß tief, also nur noch 5 Fuß, bis sie fertig sind. Ich glaube, wir werden einen Müllcontainer mieten müssen, weil es so viel Abfall gibt, den wir loswerden müssen, erklärte Simon. Dann machten die beiden eine weitere Entdeckung. Ein Teil einer der Wände ist zugemauert worden. Ich bin mir zu 90% sicher, dass wir keine weiteren Räume mehr finden werden, sagte Simon den Reportern. Aber wir wissen nicht, ob sie eine der Wände zugemauert haben, als das Haus gebaut wurde, um Platz für die Fundamente zu schaffen. Wenn das der Fall ist, müssen wir es einfach stehen lassen, fügte er hinzu. Es dauerte jedoch nicht lange, bis sich die Entdeckung verbreitete. Als Simon und sein Vater weitergruben, strömten Reporter und Nachbarn in seine Einfahrt, um die unglaubliche und historische Entdeckung zu sehen. Simon hingegen kümmerte sich nicht um die Aufmerksamkeit, die ihm zuteil wurde. Seine Sorgen lagen ganz woanders. Er grub seine Einfahrt nicht um des Ruhmes willen auf. Simon war der Meinung, dass es wichtig war, die Welt über seine Entdeckung zu informieren, aber nicht um des Ruhmes willen. Er glaubt, dass er dies der reichen Vergangenheit des Landes schuldig ist. Er wollte nicht, dass dieses Kapitel der Geschichte verloren geht. Er wollte den Luftschutzbunker für künftige Generationen erhalten.
Was gedenkt er zu tun, wenn die Bunker geräumt sind? Simon und sein Vater beabsichtigen, den Bunker wieder aufzubauen und zu erhalten. Sie hoffen, dass er als bedeutendes historisches Wahrzeichen ausgewiesen wird. Sie sind der Meinung, dass diese Zeit, auch wenn der Krieg schon lange vorbei ist, niemals begraben oder vergessen werden sollte. Sie hoffen, dass künftige Generationen die Notunterkunft besuchen und einen wichtigen Teil der Geschichte sehen werden. Was denken Sie über das heutige Video? Bitte hinterlassen Sie Ihre Fragen und Erfahrungen im Kommentarbereich. Das war's für heute. Ich hoffe, es hat Ihnen gefallen. Wenn ja, liken, abonnieren und teilen Sie das Video. Vielen Dank und bis zum nächsten Mal. Tschüss.